einer langen, anstrengenden Fahrt über diese Pässe endlich angekommen auf dem Stellplatz Area Atrezzata Lago di Murasco. Schwerer Name. Aber ein toller Platz, es lohnt sich. Die Koordinaten des Platzes, die gebe ich am Ende bekannt. Park for Night kennt diesen Platz gar nicht. Ich habe ihn da gemeldet, aber sie wollen es nicht. Dieser Probealarm, der ist für jeden Morgen. Da kann man nicht verschlafen. Kleiner Spaziergang vom Platz nach oben zur Staumauer rund um den See. Na gut, nicht ganz so. War mir dann doch zu warm. In meinem Alter ist das nicht mehr so prickelnd. Also nur da oben spazieren gehen.
2 Tagen geht das langsam wieder runter. Die ganzen Pässe durch. Ein paar kleine Schwierigkeiten tauchen dann noch auf. Die werdet ihr im nächsten Mal sehen. Über Domodossola wieder. Nach Locarno. Da noch ein bisschen vergurkt. Über Pässe. 2,30 Meter breite Straße. Schade eigentlich. Und dann zum Lago Maggiore. Im nächsten.